Verlang von mir nicht noch Rechtfertigungen Fürs Unrecht, das du lieblos mir getan. Nicht mit Augen, stich mich mit der Zunge, Wend deine Macht, nicht deine Listen an. Sag mir, du liebst woanders, Doch dein Auge schweif umher, Nicht unter meinen Blicken. Du siehst, daß meine Truppen doch nichts taugen. Warum statt offnem Kampf dann diese tücken? Doch dies entschuldigt dich. Dir ist bekannt, Dein süßes Auge war von je mein Feind, Nur deshalb hast du es von mir gewandt, Daß zum Verderben es auf andere scheint. Doch tu dies nicht, Da ich schon fast erschlagen, Ein Blick, und ich hab letzten Schmerz ertragen.